Hast du dich mal während Yoga Nidra ertappt, dass du schnarchst? Dann bist du höchstwahrscheinlich eingeschlafen. Es kann vor allem bei Anfängern oder in stressigen Alltagssituationen leicht passieren. Mit der Zeit und Übung kannst du lernen, wach und bewusst zu bleiben, während du dich tief entspannst. Es kann jedoch auch vorkommen, dass dein Körper so tief entspannt, dass er zum Schnarchen beginnt, während du bewusst durch die verschiedenen Stufen der Übung durchläufst. Daher sollte man auf keinen Fall von außen zu beurteilen versuchen, ob die praktizierende Person schläft oder nicht. Und die schnarchende Person darf auf keinen Fall berührt werden, um sie zum Aufhören zu veranlassen. Dadurch würde der Praktizierende aus seinem Zustand herausgerissen und möglicherweise erschreckt werden, was während so einem tiefen Zustand wie im Yoga Nidra gar nicht angenehm ist.